No Mammendag ist Allerheiligen den Tag, wo am meisten Blumen verkauft gehen. Du wennst die mehr gucken gegangen, weil das dann so kurz für ein Allerheiligen lebt mit der Organisation. Und das am Boutique zu Römling, Karblum. Am November an noch grad Allerheiligen wissen wir, dass der Winter für unter dir steht. Den 1. November auf Gräber zu gehen, ist noch für viele Leute eine Tradition. Natürlich gehen Gräber für den Tag geputzt, am meistens könnt ihr noch extra für den Feiertag einen Kup oder Blumenstock auf Graf. Wie das am Blumenboutique zu Römling ausgesehen, haben wir es mal selber angeguckt. Von Manuel Staffel kann ich sagen, dass hier Florist aus Leidenschaft ist. Wie du dazu kommst, hat er selber erklärt. Für was? Weil ich immens froh mit Blumen bin, mit Pflanzen, überhaupt mit der Natur. Und das war eine Vokation, für einfach selbstständig zu gehen und meinen Beruf können selbstständig auszuüben. Die verschiedenen Stücke und Arrangementen gehen immer der Saison angepasst. Die Inspiration, von wo ich die hier kriege, ich kriege die von der Saison hier. Das heißt, das Frühjahr, der Sommer, der Herbst, der Winter, ist immer anders. Und so wie dann Blumen, die im Moment auch an Geschäft kommen, gehen mir inspiriert. Und vorher sind natürlich immer auch einen neuen Trend. Wir haben die Chance, einen Beruf zu haben, der an sich immer anders ist und immer weitergeht. Ende Oktober geht es dann noch richtig los mit den Präparativen, für das den echten alles breit auf der Gräber steht. Also gut 2-3 Wochen für drin. Da geht es schon los mit unserem Stock. Gucken, ob wir von allem genug haben. Das heißt, wir müssen ja auch plus oder minus wissen, was wir ankaufen. Ja, und dann kaufen wir an. Wir machen das schon für den freien Verkauf. Wie ihr seht, machen wir schon Bestellungen, Kuppen, fertig. Dass die Leute gesehen, aha, da lebt ein, das geschwind an der Hallien. Wenn die Leute Lunch fuhren, das ist schon wichtig. Und dann 2-3 Tage später, da kommen Schnittblumen, da kommen die Michel-Blumen, wo man dann den letzten Moment muss machen, für dass die auch noch schön sind, für den nächsten dann Graf zu sein. Natürlich muss man auch aufpassen, wenn es friert, dann darf man alles den 1. November liefern. Und dann geht das schon ein bisschen katastrophal, weil dann könnt die ganze Arbeit dabei durch, aber Platz schon können den 3. und 3. anfangen. Dieses Jahr war es glücklicherweise nicht gefroren, mit dafür hat es aber wie mit Emere geregnet. Trotzdem besser wie alles muss noch die letzte Stücke zu liefern. Die Schwafelblumen, die auf Graf kommen, hat sich auch in den letzten Jahren nicht viel geändert. Die meisten Blumen, die für Allerheiligen verschafft sind, sind normal Chrysanthemen, die dicken Chrysanthemen am Gielen, am Koffer, am Mofen. Wir haben aber auch eine Klientel, die ganz froh ist mit modernen Sachen. Das heißt, schön locker Kränz, mit weißen Rosen, ganz viel Weißblumen. Das ist immer so eine Herzensgeschichte. Und ich ging auch so in eine Konkurrenzgeschichte, wenn ein schönes Arrangement da ist, dann nächstes Jahr hätte ich das da noch gerne. Voilà. Was die Leute ganz viel auch holen, sind heute Skimian. Skimian. Da kostet dann ein Pflanz 22,50 €. Das ist ein Prestigesache an sich, nur Skimia auf einem Käfig zu haben, weil der letzte auch noch gerne weiß, dass der Graf eben halt am schönsten ist. Ja. Etwas ist der Manuel aber auch gerade für Allerheiligen immens wichtig. Das ist eine ganz große Organisation, weil wir oder halt ich auch darauf bestehen, dass die Tradition vom Liefern weitergeht. Das heißt, an unserem Betrieb wird mein Papa sich darum bekümmert, dass die Wurst Gräber wären. Den hat alle gut am Kopf. Dann wird ihn uns auch sozusagen guidiert zu 5-6 auf die Gräber. Nur das gewesen, wo sie waren, und dann haben wir sie hingebracht. Dann hat das geklappt. So, leider für eine gute Zeit als mein Papa gestorben. Da war ich auf gut Lützeburg gefilmt. Na, so, wie lebt das? Wir haben einen Plan von der Gemeinde, wo der Buchstabe noch lebt. Der neue Käfig, den hängt Lodo noch drin. Ne? So, und da fahren wir den Buchstabe noch. Hier ist dann Ohren, wo der Jesus ist, hier ist Moch, und da ist ein Kolumbarium, und da ist noch ein Kolumbarium. Und dann haben wir halt Karo, wo wir uns orientieren, mit dem alles, mit den Reihen. Die Reihen gehen von oben nach oben gezählt, nicht von unten nach oben.
Das heißt, du musst für dich auf deinen Buchstaben gehen und dann 3 raufzählen und dann das wie viel Graf. Und die mussten dann noch rechtzeitig eben halt für alle Helien Graf stehen. Und für dann noch können zu beweisen, dass man sie geliefert tun könnt von allen Kommanden ein Foto. Wo man hier noch können dem Klier auch beweisen, dass wir sie geliefert tun. Das wäre traurig mit der Saison. Ende Oktober brach sich der Florist also nicht zu langweilen. Wir ab einem Tag am Jahr gehen nach Maiblumen verkaufen. Also, wo am meisten los ist, bleibt noch immer Mammendach. Mammendach ist wirklich das Event, wo man am meisten Blumen verkaufen. Dono könnt natürlich viele an der Helien. Ja, das ist ganz viel Zeit aufwendig, ganz viel nachzudenken, für dass das dann noch klappt, dass die Leute das kriegen, was sie wollen. Bei Mammendach ist eben halt auch die Kommanden müssen stimmen, weil alle Mammen haben einen anderen Gut und das muss dann auch klappen, dass die Mama richtig froh ist. Den nächsten Feiertag steht natürlich auch schon 400 Jahre. Die ersten Christrosen sind schon da, die sind heute rangekommen. Die werden den ganzen Winter durch auch verschafft gehen, weil das eng für den einzigen Blumen ist, die Winterherd ist und die auch am Winter blüht. Dann haben wir natürlich auch so Sachen wie das heute, da geht dann alles mehr an den dritten Bereich ran, was sich den ganzen Winter durch mit Sicherheit hält, mit gewachsenen Rosen. Da ist auch ein neuester Trend, Herzer, Kreuzer an alle Formen. Das sind lauter gedrückte Exoten mit Zapfen und das hält sich dann mit Sicherheit bis an das Jahr ran. Wenn der also pur flott Arrangementer für Christtag braucht, da geht Roger Prömling bei der Karblumenland gucken.